Diese hier angebotene 2,5 Zimmer-Wohnung ist ab September 2013 zur Zwischenmiete frei. Die Wohnung befindet sich in Neuss. Das Objekt verfügt über eine Dachterrasse sowie einen Parkplatz. Das Objekt wird über eine Etagenheizung beheizt. Bei einer Wohnfläche von ca. 80 Quadratmetern beläuft sich die Pauschalmiete dieser Wohnung auf 1.250 € pro Monat. Für nähere Informationen stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.